Lobe den Herrn, danke Jesus, Halleluja. Halleluja. Lobe Gott. Die meisten Menschen, wie Sie sehen, haben nicht gelernt, mit unseren Emotionen umzugehen, und das ist in meinem Leben passiert, und deshalb lehren uns die Psychiater nur, wie wir mit ihnen umgehen sollen. Aber das Beste ist, wenn ich verstehe, was Gottes Wort in diesem Bereich der Geisteskrankheit sagt, der direkt von der Wurzel aus beendet wird. Es ist also Gottes Wille, dass wir emotionale Stabilität haben. Und wenn wir das nicht verstehen, werden wir unser ganzes Leben lang von unseren Gefühlen beherrscht, und es wird immer Zeiten geben, in denen wir negative Emotionen spüren und diese negativen Emotionen unser Leben zerstören. Deshalb kommt echte Autorität im Leben, wenn Sie und ich lernen, unsere Emotionen zu beherrschen und zu kontrollieren. Lobe Gott. Was auch immer oder wem auch immer wir uns aussetzen, beeinflusst, woran wir denken, und woran wir denken, beeinflusst, wie wir uns fühlen. Und wie wir uns fühlen, entscheidet über unsere Entscheidungen. Wir sollten keine Entscheidungen treffen, die auf unseren negativen Gefühlen beruhen, da diese negativen Gefühle negative Entscheidungen hervorrufen, die zu negativen Handlungen führen. Und diese negativen Handlungen negative Gewohnheiten hervorrufen, und diese negativen Gewohnheiten unseren negativen Charakter erzeugen, und dieser negative Charakter uns zu unserem führen wird, Ziel des Chaos, und zerstören unser Leben. Lobe Gott. Wir haben also negative Emotionen, wir haben positive Emotionen, die auf dem Wort Gottes basieren. Und deshalb sagt Gott, mein Geliebter, ich bete, dass es dir in jeder Hinsicht gut geht und dass dein Körper gesund bleibt, dass du gesund bist, auch wenn ich weiß, dass deine Seele gesund und erfolgreich bleibt. Die Bibel sagt also klar, dass es meine Seele ist, die die Richtung meines Lebens bestimmt, und meine Gefühle kommen von meiner Seele. Wenn ich also mein Leben mit meinen Gefühlen fortsetze, dann mache ich auch mit meinem Leben weiter. Wenn meine Seele gedeiht, bin ich in meinem Körper bei guter Gesundheit. Wenn meine Seele gedeiht, werde ich in meinen Finanzen, in meiner Beziehung, in meiner Ehe, in allem bei guter Gesundheit sein. Wenn ich also im Wort verwurzelt bin, ist das Wort Gottes ein Same, der die Gedanken hervorbringt, und es werden göttliche Gedanken sein, die göttliche Gefühle hervorbringen. So werden mich göttliche Gefühle näher zu Gott bringen, genauso wie die negativen Gefühle den negativen oder den gegenteiligen Effekt haben, werden sie mich weiter von Gott entfernen. Aber führe mich sicher in ein Chaos. Mein christlicher Reifegrad hängt also nicht davon ab, wie viele Jahre ich gerettet wurde, wie viele Jahre ich in die Kirche gehe oder wie viel ich in der Bibel studiere. Es hängt alles davon ab, ob ich zulasse, dass meine Emotionen mich kontrollieren, oder ob ich meine Emotionen kontrolliere. In Römer 8, Vers 6 heißt es, fleischlich gesinnt zu sein ist Tod, aber geistig gesinnt zu sein ist Leben und Frieden. Wenn ich fleischlich gesinnt bin, gehe ich nicht in Richtung Tod, es ist Tod. Genauso wie geistig gesinnt zu sein bedeutet, dass ich nicht in Richtung Leben und Frieden gehe, es ist Leben, es ist Frieden. Es ist meine Wahl, fleischlich oder geistig gesinnt zu sein. Also, was verstehst du unter fleischlich gesinnt? Fleischlich bedeutet 5 Sinne. Wenn mein Geist also voll von meinen 5 Sinnen ist und mein Leben von diesen 5 physischen Sinnen dominiert wird, die mich von Gott und seinem Wort wegnehmen und diese Sinne mein Leben dominieren. Ich bin fleischlich gesinnt. Gott gab mir diese Sinne, um nicht über mich zu herrschen, sondern um mir in der physischen Welt zu helfen, mich in die richtige Richtung zu führen. Gott gab mir Augen, damit ich sehen kann, aber er gab mir keine Augen für die Lust. Halleluja! Danke Jesus, preise dich Jesus, Halleluja, Halleluja! Danke Gott! Gott hat mir diese Sinne gegeben, damit diese Sinne mir in meinem täglichen Leben in der physischen Welt helfen. Aber wenn meine Sinne Angst bringen und wenn ich mich in einer negativen oder ungünstigen Situation befinde und jetzt meine Sinne mit mir kommunizieren und mir alle Arten von Angst geben. Jetzt möchte Gott nicht, dass das in meinem Leben passiert.
Deshalb sagt Gott, dass die Gerechten im Glauben und nicht im Sehen leben sollen. Wenn ich also vom Sehen lebe, gibt es kein Problem, aber wenn meine Sinne mich dominieren und mich dazu bringen, eine Handlung oder Entscheidung zu treffen, die Gottes Wort widerspricht, kommt jetzt ein großes Problem. Zum Beispiel ist die Bibel mit meinen Augen, ich kann sehen, dass es ein Buch ist, ich kann es berühren, es ist ein Buch, ich kann fühlen, dass es ein Buch ist. Jeder meiner 5 Sinne wird also sagen, dass es ein Buch ist. Aber wenn ich dieselbe Bibel wie ein Buch betrachte und das Buch mit dem Namen Bibel öffne und die Schriftstelle Johannes 1, Vers 14 lese, heißt es, dass das Wort Fleisch geworden ist. Wenn ich also denke, dass es ein Buch ist und ich denke, dass dies das Fleisch Jesu ist, gibt es einen großen Unterschied. Wenn ich sage, dass dies kein Buch ist, ist dies das Fleisch Jesu, dies ist der Leib Jesu, dies ist Jesus selbst, ich bin geistig gesinnt. Und je mehr mein Leben von geistiger Gesinnung bestimmt wird, desto mehr habe ich Leben, desto mehr Frieden habe ich. Wenn ich also die Verheißung Gottes in meinem Herzen habe, weiß ich, dass ich Jesus habe. Warum? Weil das Wort Jesus ist. Wie funktioniert das eigentlich? In Psalm 107, Vers 2 heißt es, dass die Erlösten des Herrn dies sagen, die er als aus der Hand des Feindes erlöst hat. Das Wort Gottes sagt also, wenn ich wiedergeboren bin und vom Herrn erlöst werde. Das Erste, was ich lernen muss, ist, bevor etwas in meinem Leben passiert, meine Antwort. Ich muss das Wort Gottes mündlich aus meinem Mund verkünden. Stimmen Sie diesem Wort zu, glauben Sie diesem Wort und wenn ich es erkläre, preisen Sie Gott, dass der Prozess begonnen hat. Spirituell gesinnt ist Leben und Frieden und selbst wenn Ihr Leben durcheinander ist, wenn Sie Ihren Mund öffnen und immer wieder verbal sprechen und Ihre Ohren es immer wieder hören, kommt der Glaube in Sie und der Glaube nimmt das Wort Gottes. Der Geist des Glaubens wird all die negativen Dinge angreifen, die um dich herum geschehen, sie vollständig zerstören und durch neue Dinge ersetzen, die für dich sind. Halleluja! Also Angst, die die Ursache für negatives Denken ist, das von den Sinnen regiert wird. Angst im Herzen eines Mannes verursacht also Depressionen. Aber ein gutes Wort oder Gottes Wort oder das Wort der Ermutigung macht dasselbe Herz froh. Angst und Sorge können also zu Depressionen führen und gute Worte, Gottes Wort, ermutigende Worte, die wir hören müssen und diese Worte kommen von dem, was Gott sagt. Depressionen kommen vom Feind, aber wir wurden durch das Blut Jesu vom Feind erlöst. Halleluja, Halleluja! Und deshalb heißt es in Hebräer Kapitel 13, Vers 5, lass dein Gespräch ohne Begierde sein und sei zufrieden mit den Dingen, die du hast oder solchen Dingen, die du hast, denn er hat gesagt, ich würde dich niemals verlassen oder verlassen. Wenn Gott sagt, ich werde dich niemals verlassen oder verlassen, bedeutet dies, dass er 365 Tage rund um die Uhr bei dir ist, er ist immer an deiner Seite. Aber kannst du ihn sehen? Wie glaubst du an ihn? Durch den Glauben. Also, himmlischer Vater im Namen Jesu, danke, dass du uns diese mächtigen Wahrheiten gelehrt hast und wir können Herrn bekennen, dass du bei uns bist, du bist in uns und du bist der König der Könige und Herr der Herren, du hast den Tod zerstört, du hast zerstört Krankheit. Krankheit und jedes Werk Satans und sie sind auferstanden und dieses auferstandene Leben oder diese auferstandene Kraft wohnt in jedem von uns. Also mache ich diese Erklärung, Vater, dass jeder, der dieses Wort gerade hört, von jedem Werk des Teufels im Namen Jesu befreit wird. Geist Gottes, du bist der Geist der Freiheit, du bist der Geist der Freiheit und dein Geist ist bereit in dieser Person und du hast diese Person in Jesu Namen, Amen, völlig befreit. In jedem Bereich ihres Lebens sind sie jetzt frei. Die Ketten sind jetzt gebrochen, die Fesseln sind jetzt gebrochen, der Durchbruch ist jetzt gekommen, in deinen Finanzen, Amen, in deiner Ehe, Amen, in deiner Gesundheit, Amen.
Lass deine Seele dem zustimmen, was du gerade gehört hast. Glaube es, erkläre es, empfange es und danke Gott, dass es getan ist. Es ist in Jesu Namen. Amen, Amen, Amen beendet. Plus.